Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Sa. Boah, hier haben wir fünf von denen. Cool, weißt was? Fehler. Ah, die muss ich auch noch kurz suchen. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, der Damm ist bis jetzt die einzige Katastrophe. Die nehmen wir später wieder mit. Nee, die lassen wir derweil hier. Wenn wir sie brauchen. Bis jetzt hat sich für mich der Damm nicht gelohnt, ehrlich gesagt. Ich nehm noch eine dritte mit. Die wollte ich hier noch reintun. Und draußen stürmt's wieder. Naja. Typisch der Long Dark. Ja, ich lass das jetzt mal so. Aber hier war doch so ein Fass zum Anzünden. Wo ist das? Toll. Das ist jetzt aber nicht dein Scheiß Ernst, oder? Das Spiel wird sich auch denken, du schimpfst über mich, dann zahl ich's dir so zurück. Geil. Geil. Toll. Also ich hab im Damm eigentlich gesehen null Glück. Ja. Hier komm ich nicht raus. Ja, Mädchen, du bist, ja, du bist halt, wie du bist. Grutze. Was ist jetzt los, bitte? Nimm doch den Scheiß in die Hand, du! Boah! Da werd ich aggressiv. So. Weißt, eh schon so viel Pech mit Waffen et cetera. Das Einzige, was ich krieg, ist Scheiße. Naja. Hör auf ins Schimpfen, Alter. Dann wird's vielleicht besser. Naja. Na sicher, schrecklicher kann's ja nicht mehr werden. Dafür haben wir Holz zum Überfluss. Na gut, davon kann ich mich aber später auch nicht mehr ernähren. Bartflechte. Ist hier was drinnen? Nö. Mit dem hätte ich rechnen müssen. Ne, im Prinzip hat sich der Damm bis jetzt für mich nicht gelohnt. Ich steh mit dem gleichen Nichts da. Ja. Na ja gut, es ist aber eine Kunst, aus Nichts Nichts zu machen. Das musst du mir mal nachmachen. Komm, Spiel, bitte. Ma. Für was geh ich in den Damm? Das ist für mich jetzt derzeit nur Derzeit ist das für mich nur Zeit vertrödeln. Da ist auch nichts. Schon langsam verzweifle ich, weil ich einfach nicht mehr weiß, wo ich noch suchen soll. Hier ist nichts drin. Fernseher, Computer. Eine Sicherung. Ja, sehr schlau. Wart a bissel. Hab ich hier schon reingeschaut? Ja. Kann ich irgendwas herstellen? Das brauch ich jetzt alles nicht. Ja, super, bis ich so weit bin. Naja. Ich hab schon gesehen, ich werd das Spiel später mal ins Grab mitnehmen und dort weiterspielen. Toll. Alter, das kann's ja nicht sein. Ich finde nichts. Wo kann ich noch suchen? Es wird wirklich Zeit, dass ich mir spezielle Karten raussuche aus dem Internet, ausdruck und die zum Spielen nehme. Obwohl ich das eigentlich nicht wollte. Und ja, momentan bin ich ein bisschen verzweifelt. Toll. Da hab ich schon alles durchsucht. Ich schau mal noch einen Stock rauf. Mach mich jetzt nicht grantig, Spiel, bitte. Ich weiß nicht, wo ich noch suchen soll. Ja, weißt was, wir legen mal ab. Ja, die zwei Fackeln brauch ich eigentlich ja eh nur hier reintun, verschwinden die eh, genau. Was war hier herin? Ah, da war das alles, okay. Dann haben wir hier noch Bücher, die können wir derweil hierher legen. Wo waren die jetzt? Die waren hier nicht. Ablegen. Bücher. Dann haben wir hier 2 weitere Kilo. Dann hier. Sehr gut. Wo war? Haben wir hier nicht einen Dings gehabt? So ein Rotkreuz-Ding. So ein Erste-Hilfe-Dingsbums. Jetzt dran. Ich leg das alles. Ich leg mal einen großen Teil hier ab von der Medizin. Ja. Ja, siehst du, sie ist auch schon verzweifelt. Gleich wie ich. Und ja, ich bin verzweifelt. So. Weil ich momentan absolut nicht mehr weiß, wo ich noch suchen soll. Und ich mag mir, und da bin ich aber ein bisschen stur, ich mag mir jetzt keine Dings ausdrucken. Keine Karten von diesem Spiel. Weiß nicht, das nimmt mir irgendwie die Entdeckerlaune. Warte, ich habe noch was eingesteckt. Ja. Noch leichter kann ich mich nicht mehr machen. Weißt was, ich leg den einen Stein hier rein. Ja. Ich kann nicht mehr mehr ablegen. Die eine Sicherung lege ich derweil hierher. Weil hier im Damm zahlt sich's eh nicht aus. Den legen wir ab. Und legen wir hierher. Gut. Ja, ich hätte Kontrollraum. Ah, hier ist doch was. Ja, toll. Danke, Spiel. Danke, Spiel, für deine ehrliche Mithilfe. Ja, sorry, dass du jetzt mal für ein paar Minuten nichts siehst. Tut mir echt leid. Aber ich hab keine Fackeln dabei. Kotzt mich auch an. Ich finde dieses doofe Fass nicht. Aber ich glaube, da werde ich müssen den Tunnel nehmen. Ah, hier ist ein Safe. Vielleicht ist ja hier die räudige Erlösung drin zu finden. Na bitte. Machen wir gleich. Soll sie sich noch einmal die Finger verbrennen, das ist so lustig zum Anschauen. Die süße Maus. Komm, verbrenn dir die Finger. Dankeschön. Da. Anzünden. Danke. Nein, nicht löschen, du. Warte ein bissel. Bitte lasst da jetzt irgendwas drin sein, was mir hilft. Bitte. Ich mein, bis jetzt war ja der Ausflug hierher nicht so blöd. Aber es hilft mir nichts, wenn ich, ja, den zweiten Revolver finde. Ich kann ja den Charakter nicht mit beiden Revolvern ausstatten, dass ich sag, links und rechts. Sag einmal. Das Spiel weiß, wie es mich heute ärgert. Im Ernst? Will ich hier noch mal durchschauen? Nee. Hier ist nichts, was mir hilft. Außer diese dumme Werkbank. Hier ist leer. Das ist auch leer. Wo könnte ich noch suchen? Mir bleibt momentan eigentlich nur mehr dieser Tunnel. Hier, den meine ich. Weil hier, leck mich. Naja. Toll. Hier ist das Fass, das habe ich gesucht. Das nehmen wir mit. Himmel, Schimmel. Veranda verlassen. Na, warte mal. Ich schau mal kurz da raus. Ich bin ein bisschen misstrauisch grad. Ich misstraue der Situation gerade ein bisschen. Sorry, dass ich jetzt etwas ruhiger bin, aber ich kenn das hier, glaub ich, nicht. Ist mir nicht bekannt. Ab. Doch, das sagt mir was. Aber was? Ein bissel. Warte einen kurzen Augenblick, bitte. Ja, gut. Hier ist nichts. Hier ist noch weniger. Ah, eine Gewehrpatrone. Links. Ja, super toll. War kein Gewehr. Das versüßt meine Laune natürlich. Also, Sackkarre ist jetzt gestanden. Weißt du, was ich gelesen hab? Sackhaare. Toll. Aha. Ja, davon habe ich nichts. Spiel. Nö, meine Laune geht nur immer mehr in den Keller. Also wenn wir das ganze Stück wieder zurückgehen. Das ist dir eh bewusst, oder? Toll. Hier ist nichts. Hier ist auch nichts. Ich krieg jeden Rotz. Awwer das, was ich wirklich brauch, nee. Ja, e bissel Zeit hammer noch. Do müssen mer uns dann eh zurückquälen. Tomatensuppe. Aber dafür hat sich unsere Dame später eine Suppe verdient. Und einen Kaffee. Da. Gewehrpatrone, aber ich finde das Gewehr nicht. Die Wildnisküche, toll. Toll. Ich weiß auch nicht, ich habe auch noch nie geschaut, wo diese Kamera zu finden ist. Na endlich! Wird eh schon Zeit. Jetzt hat sich's auszahlt, dass mer hergekommen sind. Jetzt hat sich's gelohnt. So will ich das und nicht anders. Jawohl. Gut, kehren wir zurück. Okay, kehren wir zurück und befriedigen unsere Madame. Was? Naja. Das eine Fass müssen wir mitnehmen. Wir müssen kochen. Endlich. Boah, jetzt bin ich schon sauer worden, ehrlich. Ja, soll sie mal die Schokoriegel, die mit 19 % sind. Probleme hammer ja keine durch die. Also, da hammer schon alles, wirklich alles durchgeschaut, ja. Ja. Wie viel Kilo hammer jetzt auf der Waage? Naja, 41 ist ja nicht so schlimm. Ha. Ja, für mich eh nicht, für sie ist halt scheiße, ne? Was? Okay, hier wieder rauf. Ich glaub, wir müssen hier entlang. Ich bin jetzt echt schon am Verzweifeln gewesen. Hat man mir wahrscheinlich nicht angemerkt, oder? Oh, nehmen wir mit. Ich weiß zwar noch nicht, für was wir das brauchen können, aber mein Gott. Erst, du kommst ja hier in diesem Spiel nicht einmal zu einem Schluck zu trinken. Hier könnte ma auch noch raufschauen. Aber dahingehend sind wir grad zu voll. Und ich möchte meine geistigen Errungenschaften nicht dem Zufall überlassen. Gut, jetzt haben wir zwei Revolver. Das Fass nehmen wir noch mit. Jetzt würde ich so lachen, wenn der Bär kommt. Das war eine Katze. So eine kleine Schmusekatze. Mit einem buschigen Schwanz. So, Mädchen. Wieder was geschafft. Aber ich werd hier eine kleine Pause machen. Und wir werden jetzt hier eine kleine Pause machen, genau. Das Sortiment ein bisschen. Machen wir's? Warte, was noch? Ja, es kommt die Nacht, hab ich mir gedacht. Ja. Lösch das mal bitte, danke. So. Wir sehen uns in der nächsten Aufnahme wieder. Und danach werden wir mal hier ein paar Nächte verbringen. Na, wir werden sehen, was wir machen. Genau. So hätte ich mir das gedacht. Wir stellen das alles ein bisschen hier herüber. Soll ja nicht gleich kaputt werden, der Rotz. Und dann werden wir in der nächsten Aufnahme, ja, dies und das machen. Genau, wir haben ja genügend zu, es wird ja mittlerweile zu einem Management hier, wie du siehst, ne? Ne? Ne, Frau? Also dann, bis zum nächsten Mal und warte ein bissel. Das stellen wir hier ins Eck. Das ist ein bisschen ins Abseits. Ich will mir nicht durchs Feuer das Essen hinmachen oder kaputt machen. Ist mir nämlich auch schon passiert, weißt? So, und seitdem bin ich hier ein bisschen vorsichtiger. Machen wir so. Sehr gut. So ist das ein bisschen im Abseits, weißt, hier ist die Tonne und da hinten kann nicht viel passieren. Also, bis zum nächsten Mal und ja, baba. Und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß dran. Baba derweil. Und Entschuldigung mein Gefluche. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I